Jesus, wann kommst du zurück? Zurück auf die Erde. Was bringst du mit? Was wirst du erzählen? Wo find ich mein Glück? Wo find ich das Leben? Oh, wie schön es wär, dich wiederzusehen. Weißt du, alle Jahre wieder sing ich die alten Lieder. O Tannenbaum und stille Nacht, als ich bei meinen Schafen wacht. Denn Gott hat einst an uns gedacht und mit seiner großen Macht als Sohn das Kind zur Welt gebracht. Schau, wie es lacht. Ich knie anbetend nieder und denke noch dabei, so lang ist's her, 2000 Jahre und noch mehr. Weißt du, du fehlst hier einfach sehr. Und ich sehn mich wieder, nach der Zeit, in der ich unbeschwert und frei in der Weihnachtsbäckerei gehört hab und es war damals alles sonnenklar. Heiligabend bist du da. Zusammen mit dem Weihnachtsmann zündest du am Baum die Lichter an. Lässt noch ein paar Geschenke da. Ja, so war das. Früher jedes Jahr. Doch dann wurde ich älter und um mich rum wurde es kälter. Zumindest nahm ich das so wahr. Und jetzt stehe ich heute hier und ich probier und weiß doch nicht Bescheid, wie bereite ich mich nun gescheit vor auf diese Weihnachtszeit. So viel fehlt. Freiheit, Freude, verlorenes Kinderglück. Okay, manches Alte kommt auch zurück. So wie aber, wetten das, TV Total. Das ist nett, aber im Grunde ist's egal. Denn mir ist klar, dass nichts bleibt, dass nichts bleibt, wie es war. Vielleicht ist es an der Zeit, neue Wege zu gehen, um dich wiederzusehen. Das hast du ja auch so gemacht und fast jede Nacht an einem anderen Ort verbracht. Ich bin bereit, dich zu suchen. Doch wo kann ich dich finden? Schau dir bloß meine trägen Hände an. Ich bin so müde vom Suchen, Mann, weil ich vor lauter Schwarz kein Licht sehen kann. Es heißt, du öffnest selbst die Augen der Blinden. Dann, wenn sie wiedersehen, werd doch auch ich nix blicker, nicht in die Irre gehen. Dann brauch ich vor dir gar keinen Eindruck zu schinden, keinen Weg zu dir finden. Weihnachten, das wird für mich von ganz allein. Denn du ebnest die Bahn. Du hast einen Plan für mich und mein Leben. Willst mir das Vertrauen wiedergeben, das ich unterwegs mal verloren hab, als es zu viel zu tragen gab. Heiligabend kommst du, um mich zu befreien. So war es und so wird es auch in diesem Jahr sein. Jesus, und dann kommst du zurück. Zurück auf die Erde. Bringst Hoffnung mit, hast viel zu erzählen. Du zeigst mir mein Glück. Du zeigst mir das Leben. Wie schön es wird, dich wiederzusehen. Und jetzt kann ich auch verstehen, warum die Menschen vergnügt und befreien auf diesem Wege gehen. Weil sie dich dort oben auf dem Berg stehen sehen. Stellt sich Jubel und Freude ein bei Groß und Klein. Und ich ahne, Weihnachten erzählt mehr von morgen als gestern. Von deiner Liebe zu den Brüdern und Schwestern, die Heiligabend Jahr für Jahr dran denken, wie wunderbar es war. Und erst werden wird, wenn wir dein Comeback erleben. Dann wirst du deine Stimme erheben. Wir werden an deinen Lippen kleben. Und du wirst endlich wieder mit uns feiern und reden. Und von allem Dunkel befreien. Und dann endlich stimmen alle mit ein. Willkommen zurück. Zurück auf der Erde. Was bringst du mit? Was gibt's zu erzählen? Autogramme vom Glück? So ist das Leben. Wie schön es ist, dich wiederzusehen. Amen.